So, hovedins prominents, i ben Helmut Max, den Spargel do fermentieren. Wann ihr möcht mit, mir haben den geschält, schneiden wir jetzt erst einmal die Enden weg. So, jetzt sind wir da. So. Was ist jetzt Johannisbeer, gell? Das sind jetzt schwarze Johannisbeeren, genau. Und da brauchen wir jetzt nur die Bladel zum Fermentieren. Dass uns das Zeug kein Barz nicht wird, weil das die Pektinase quasi verhindert, gell? So. Dann ist da der Spargel rein. Aber schon alle in eine Richtung, oder? Ja. So am besten. Schön reinlegen, ja. Ah, wieder voll reinhalten hier. Boah. Rein in die Futterluke. Ruhe, Schluss jetzt. So, jetzt haben wir die Bladeln da mit rein in unseren Vakuumbeidel. Einfach reinlegen. Einfach mit rein. Brauchst gar nicht stehen, einfach rein. Nee, also, no, brauchen wir für den anderen auch noch was. Schön. Ein Liter Wasser, 50 Gramm Salz und ein bisschen Vanille. Und das mal schnell vermixen, dass das Salz so weit aufgelöst ist. So schauen unsere Vakuumbeidel aus. Wunderbar. Ja. Und dann haben wir das auf die zwei Vakuumbeidel aufteilen. Beidel anstellen. So, einen halben Liter rein. So. Das wird hintereinander. Wunderbar. So. Man nur der Kathi sagen, dass das nach einer Woche mal umdrehen soll. So schaut das dann aus. Das lassen wir jetzt stehen. Also bei 35 bis 40 Grad optimal. Ja, 40 Grad, so heiß braucht's das nicht. So 30 Grad, sag ich, um den Dreh rum, dann fängt das an zum Werkeln. Das gärt, ne? Das musst du jetzt nicht in einem Vakuumbeidel machen, das kannst du in einem Glasl genauso machen, aber dann musst du